Na, bei uns is schee. Andere kemmen zu uns, weil's bei uns so schee is. Und des kann ma schon genießen. Im Leben passiert alles, es is alles e Entwicklung, sag ich immer. Also es is nie irgendwie so die Red gewesen, wir planen einen therapeutischen, pädagogischen Bauernhof, sondern durch das, dass ich im Grundberuf Kindergärtnerin war, hab ich dann gleich einmal angefangen mit Schule am Bauernhof, nachdem der David auf der Welt war. Und hab eben durch meine Kontakte im Kindergarten da gleich einmal eigentlich viele Kindergartengruppen gehabt, die zu uns gekommen sind. Und das ist gut angenommen worden und ist immer mehr geworden. Und dann hat halt eins das andere ergeben. Dann hab ich mir gedacht, na ja, Waldpädagogik, das könnt mir auch dazu passen. Unser Wald grenzt an den Hof, wir können direkt vom Hof weg im Wald gehen. Und dann hab ich mal zufällig gelesen über den ÖKL-Lehrgang Tiergestützte Intervention und mir gedacht, na ja, das passt mir eigentlich auch ganz gut dazu. Und hab die Ausbildung gemacht. Und in der Zeit haben wir auch immer mehr und mehr die Apartments optimiert und ausgebaut und verschönert. Ja, das ist ganz was Besonderes, was da passiert. Ich kann's oft selber schwer beschreiben. Die Tiere werden von mir trainiert, das schon, die sind natürlich auf das geschult. Aber zwischen Kinder und Tier passiert eine Schwingung, die wir Menschen, sag ich mal so profan, wir Erwachsenen nicht beschreiben können und nicht spüren können. Die Kinder sind da noch so sensibel und so feinfühlig und auch die Tiere, dass ich mir oft denk, Wahnsinn, was da passiert. Also da ist irgendwo eine Ebene, wo man das Kind erreicht und wo das Kind auch die Möglichkeit hat, gemeinsam mit mir etwas zu üben und gemeinsam mit dem Tier zu üben. Und ich geb oft dann Anleitungen und sag, schau einmal, das Tier reagiert so und so drauf, ich glaub, dein Verhalten passt da nicht. Oder schau, das hast du gut gemacht. Also ich fange ganz gern bei den Stärken an. Mein Ziel ist immer Stärken stärken und nicht Schwächen hervorheben. Also das ist immer mein Ansatz. Wir fangen immer da an, wo das Kind gut ist. Und da schwingt irgendwas. Das kann man mit Worten schwer beschreiben. Das ist oft so, dass mich das wer fragt und ich sag, ich kann es nicht genau sagen, weil da passiert irgendwas Wunderbares einfach.